Gehe ich nochmal mit meinem Rotbraun hier drüber. Da kommt es mal reddish brown. Alright. Gesehen, ich nehme Orange, ich nehme Rot und so kriege ich nämlich dann dieses Leuchten am Rücken. I use Orange and Brown and Red, Dark Red, so that I get these shining, glowing around the back of the squirrel. Gut. So, das ist jetzt etwas dunkler. So, und dann vermischen wir und verblenden das gut. Und dann blend all colors. So, und das muss aber noch dunkler. It must be, of course, darker. Jetzt mache ich erstmal noch mal ein bisschen mit dunkelbraun. I use some dark brown. Ruhig immer mal wieder verblenden. Blend a little bit. Schwarz. Jetzt haben wir es mal hier noch ein bisschen nach dunkel. Jetzt können wir mit dem Schwarz über das Braun gehen oder das Rotbraun und dann passt das. I see, the last layer is black and now it fits together. Und schon haben wir es nicht zu dunkel, aber auch nicht zu hell. That is not too dark and then not too light. Ich hatte gerade noch so ein Rot, ein helleres Rot. Da. Haben wir ja auch die gleiche Stelle nochmal, wo wir jetzt dunkel mit Rot arbeiten müssen. Hier ist also reddish and the shadow a mix of black and reddish and brown. Da jetzt also auch wieder so eine Mix aus Schwarz und Rot und Braun.